Wer von uns ist am hübschesten? 3, 2, 2, 1. Und Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin wieder mal da mit meiner Geschwister. Und da zum einen mit meinem Bruder. Mit dem Cedric. Und mit meiner Schwester. Mit der Joel. Und wer hätte gedacht, wir machen wieder mal ein "Wer wird eher". Ich glaube, das muss man nicht erklären, jeder weiß, wie das geht. Und darum, wenn ihr irgendetwas sagen? Nein. Cool. Nein. Okay, also let's go. 3, 2, 1. Wer wird eher klauen? 3. 2, 1, go. Was? Oh. Wer von uns wird am ehesten Friends Plus haben? Das Ding ist, wir sind alle in einer Beziehung. 3, 2, Ich weiß es nicht. Jeder hat den Brand. Hey, erzähl mir, warum ich? Ich weiß es nicht, du bist horny. Was? Was? Ja, nicht. Ich hätte, ja gut, ich glaube, Joel nicht, weil Joel ist nicht so. Nein, wir zwei einfach nicht. Gut, dass wir das geklärt haben. Wer würde als Erstes ausziehen von daheim? 3, 2, 1. Ja gut. Was? Was? Entweder du oder ich. Wieso nicht Ich habe ich? das Gefühl, das hätte ich. Wieso? Einer von Du bist uns viel beiden. mehr der Familienmensch von da und so, nicht? Ja gut, wir sind halt alle nicht so reif. Wir werden safe noch bis 30 daheim. Nein, nicht wegen dem, auch noch wegen dem Cash und so. Wer würde am ehesten eine Schönheitsoperation machen? Würdest du wieder machen? Nein, eigentlich nicht, aber so am ehesten hätte ich gedacht. Nein, ich hätte am ehesten not Ich würde jetzt natürlich auch nicht, aber ich habe das Gefühl, am ehesten, ich weiß nicht. Ja gut. Aber du hast ja. Ja, nein, ich Nein, habe das das Gefühl, wir ist sind beide zufrieden geworden momentan. Ah, Ja. Nein, also ich würde meine Oberweite nicht machen, weil das, also ich finde das nicht. Keine Ahnung. Finde ich auch nicht so toll, weißt du. So. Wer würde am ehesten kein Kind wollen haben? Oh mein Gott. Warte mal. 3, 2, 1. Ich würde sagen, du. Also du willst auf jeden Fall Kind, das weiß ich. Bei dir, ich glaube, auch einer von uns beiden. Aber ich habe jetzt eh nicht mich gesagt mal. Ich hätte jetzt auch nicht dich gesagt, weil. Keine Ahnung. Ich will keine Ahnung. Keine Ahnung. Wer wird am ehesten mit dem anderen Geschlecht etwas anfangen? 3, 2, 1. Du hast mich. Warum hast du mich? Mit dem anderen Geschlecht? Nein, mit dem gleichen Geschlecht. Ja. Oder Das macht ja nicht? nicht mal Sinn, gell? Hey, warte, warte, stopp. Ist haben wir die Frage jetzt gerade falsch gesagt? Ja, ich glaube, die Frage ist schon so gemeint. Die hat selber einen Dachschaden wahrscheinlich. Keine Ahnung, ich weiß nicht, wer etwas mit dem Ich glaube, gleichen keiner von Geschlecht uns speziell jetzt so. Aber ich habe das Gefühl, du wärst noch down für so einfach so ein bisschen ausprobieren. Vielleicht. Naughty DMs sind offen. Nein! Am Adi blasen. Am Adi blasen, ich will am Adi eins blasen. Es könnte tatsächlich passieren, ja. Wer wird am ehesten besoffen an ein Familienfest kommen? Besoffen. Ja, Besoffen. gesoffen. 3, 2, 1. Ah! Okay, Chillig. RIP, okay. Weil nicht Schnell ich angetrunken und weil bist. nicht Joel. Und weil du schnell Stimmt, angetrunken weil ich schnell andrücken Du will. kannst ein Weinglas haben und du wirst besoffen von einer fucking Familie kommen. Das stimmt eigentlich, ja. Und ich bin nicht in der Lage, um die Frage zu beantworten. Was haben wir für eine Frage gehabt? Wer würde am ehesten den Kontakt zu den anderen Geschwistern verlieren? Okay, 3, 2, 1. LOL. Ah, ich glaube, keiner wirklich, aber. Nein, keiner wirklich. Du bist einfach dein Eckli aber vielleicht so einfach ruhig und denkst, jo, kein Bock Ja, mehr er ist ja auf eh die ganze Zeit am Laptop irgendwann. Es muss direkt mich go anficken. Wer würde am ehesten Zeugs in der Öffentlichkeit haben? Hast du mal. 3, 2, 1. Okay. Nächste Frage bitte. Wer wird eher den Lino umbringen? 3, 2, 1. Mit alle Joel! Sie ist so eine. Du hast ihn schon auch gern. Aber sie geht ihm immer auf die Eier. Sie geht ihm richtig auf die Eier. Nein, vor allem, ich will safe sagen, weil aus Versehen etwas passieren. Der arme Lino. In der Öffentlichkeit laut furzen. Oh, wow! Wer würde eher Bilder versenden? Warte, stopp, ich muss ganz ich schnell. hab's, ich hab's. 3, 2, 1. Ah! Wieso ich? Am ehesten. Ja, nicht so nackt, aber eher so BH so. Ja, schon so. Wer würde am ehesten einen Frosch küssen? Go. Ich weiß nicht mal wieso, aber es ist einfach so. Es bist auch du. Es Du ist willst auch einfach so. machen. Du willst alles küssen. Was ist das jetzt für eine fucking Das ist Accusation? jetzt nicht mehr so schlimm, ne? Vielleicht will sie ja eine Prinzessin. Ich habe ein Prinzessinnenkleid. Wer von uns ist am romantischsten? 3, 2, 1. Lol, wieso das jede? Keine Ahnung. Du bist doch verdammt unromantisch, ne? Was hast du bis jetzt romantisch gemacht? Nichts. Perfekt! Nein, du, keine Ahnung. Du hast eine Reputation. Ja, okay, ja. Wer wird am ehesten Stripper? Du hast auch auf mich gewechselt, du Göre. Warum hast du auf mich gewechselt? Ich sag dir warum. Vor einem Jahr bist du überall am Geld suchen gewesen für einen Töff. Und dann mit einem fucking Stripper. Bro, oder du bist was? verdammt nice ausgesehen mit so einer Leopardenhöschen an der Stange. Gut, nächste Frage. Wer von uns ist am hübschesten? 3, 2, 2, 1. Sie nimmt sich einfach selber. 3. Aber wir haben all dich. Weil du auch die Nein, geilste ich bist. habe also überlegt, Nati nachher ist es irgendwie so Ah. komisch. Nein, ich bin doch hübscher als Nati. Ist Warum okay. nicht? Nein, ich habe komische Frisuren. Das ist an meiner verfickten Frisur komisch. Das ist ja wieder komisch. Also, das ist halt typisch du so. Aber- Ja, okay, aber Ah, es stimmt, bist du, okay. Wer von uns ist am glücklichsten? 3, 2, 1. Wir sind einfach scheiße in der Schule. Ja, wir haben jetzt eine bald eine Prüfung. Aber Nein, Und wir wir haben sind momentan auch schnell Schulstress. gestresst. Ja, Ja. gerade von der Schule sind wir beide gestresst. Du bist auch wunschlos glücklich. Kollegen. Eben. Du bist in deinem Zimmer und bist happy und alles ist toll und Ja. Jetzt. Abonniert und so. Wer wird am ehesten in Depression gehen? Oh, Das ist aber deep. Lol. Okay, tell me, warum ich? Keine Ahnung, ich habe das Gefühl, so, wegen der Prüfungen geht es halt manchmal mega scheiße, wenn du zum Beispiel nicht eine gute Prüfung zurückbekommst oder so und viel gelernt hast für die. Wenn es halt immer so weitergeht, dann kann man schon irgendwann in die Depression gehen. Ich glaube nicht, jemand von uns will wirklich so ernsthaft in eine Depression fallen. Aber so am ehesten vielleicht ich. I don't know. Wer hat am Ende von seinem Leben am meisten Geld verdient gehabt? Holy shit, okay. 3, 2, 1. Ich sage ich. Ich sage ich. Wieso sagst du dich? So, das Ding ist, YouTube Schweiz ist so, du hast so, ja gut, SRF ist halt sicher. Ja. Gut, es muss ja nicht mal YouTube sein, es kann auch allgemein sein. Ich will ja nicht etwas Ja, anderes eben, aber du willst jetzt auch nicht speziell studieren und so Scheiße. Vielleicht schon, ich weiß noch nicht. We gonna see! Wir schauen das Video in 80 Jahren dann einmal an und dann können wir euch Bescheid geben, In 80 wer Jahren am bist du meisten tot, Geld gegeben oder? hat. Das war es mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben und ganz wichtig, vergesst nicht. Abonnieren. Und Like da la. Und Glocken aktivieren. Ihr seid so gut, ey. Ich kann euch. Nein, nicht da lange. Gut. Und ich kann sagen, wir sehen uns nächsten Sonntag wieder. Tschüss!